Ja, sie hat sogar ein Feenhaus gebaut. So hab ich sie kennengelernt. Es war so, ich und Vedia... Was? Du sammelst auch Wundsachen? Ich nenn sie verlorene Sachen. Ich wusste nicht mal, dass ich nach dir suche. Ich ernte nicht, wie nah du immer warst. Doch jetzt hab ich dich endlich gefunden. Ich will deine Welt mit dir erkunden. Und sie schickte nur mich an die Hand und fühlte mich. Denkst du nicht? Ich bin bei dir. Ich bleib jetzt hier. Ja, zusammen mit dir bin ich stark. Und das will mich ewiglich verfahren. Und die Felsensee. Nicht nur so entfällt. Wie sie bald. Das ist der Frostforst. Und das ist Liz. Jetzt komm schon Spike, wir müssen üben. Ich weiß, ich weiß. Bin ja schon dabei. Und das ist Spike. Sie ist ein bisschen... Oh! Nein! Hallo. Schwestern? Hey, das ist ja fantastisch. Wow! Ihr zwei seht ja total gleich aus. Ich meine, abgesehen von den Kleidern und den Haaren. Und Perry ist ein bisschen blasser, aber eure Nasen sind sehr ähnlich. Vergiss die Nasen. Sie ist eine Warmfee. Hier im Winter. Du hast recht. Wir müssen ihr alles zeigen. Oh, oh, oh. Gehen wir mit ihr zum Eisrutschen? Komm, wir zwei. Du bist voll drauf abfahren. Hat sich gut an. Ja, tolle Idee. Schubst die Warmfee in Eishügel runter. Okay, wartet auf mich, Leute. Dann bist du auf meiner Seite, wenn ich wankle. Auf meiner Seite, wenn ich wankle. Wenn ich jetzt genau kann und sicher nicht geschehen. Das ist schon fertig. Ich blieb bei dir und bleib tief. Immer zusammen mit dir bin ich stark. Und das will ich ewiglich bewahr. Unsere Welt im Sehen nicht mehr so entfernt, wie sie waren.